Okay, grüßt eich. Bin zurück bei Cry of Fear. Und ich befind mich im Keller. Im Keller vom Apartment. Da is zu. Abgesperrt, aber ich hab en Schlüssel. Entsperrt. Da hammer Muni. Ich denk einmal, ich sollt en Weg nach draußen finden, oder? Da drinnen wird mir die Luft zu heiß. Zwischen den ganzen Psychopathen. Oh schön, stockfinster. Scheiße. Ich trau des auch nicht. Oh Gott, wer is des? Baby. Oh, was is los? Oh Gott, ich treib mich in den Selbstmord. Baby, die wird mich umbringen. Dieses Luder wird mich umbringen. Da geht's weiter, ha? Schau mal noch. Moment einmal. Ich mach einmal den da. Is, glaub ich, sicherer, ha? Es tropft mir aufs Hirn. Oh Gott, noch nicht. Kommt die. Baby, geh runner. Ich hab was. Kugeln. Siehst, da steht's. Die hat sich ums Eck gestellt. Die möcht mich überraschen. Nein, möcht nicht. Oh Gott. Ich seh nix. Scheiße. Warum hat er das Handy weg da? Spinnt der? Da is es Luder. Jetzt hab ich ihr das letzte Hirn rausgeschossen. Schön. Da hinten liegt's. Aber da is noch e zweite. Komm schon. Ich hab se von hinten besorgt. Ach, da is e Tür. Und ich hab grad noch eine Kugel im Lauf. Weiß nicht. Soll ich nachladen? Ich bin immer so verschwenderisch, gell? Weil mit einer Kugel im Lauf, glaub ich, wird es ungesund. Was is jetzt? Geräusch weg. Blend einmal viere. Nicht, dass mir einer erschreckt. Warum jetzt wieder die Dramatik? Oh, schön. Ein Galgen. Da wollten se bestimmt en Affengipfel, ha? Und Blut, oh. Jemand seine Tage gehabt. Und für mich gibt's ein Medikit. Müssen die wie viel haben? Zwei, oder? Glaub ich. Und es gibt ein Home-Movie. Vom nackten Hausmeister. Befürchte, ich muss da weiter. Was? Oh ja, da schön. Dieser Lausbub wollt mich überraschen mit dem Messer. Muni. Zu. Zu. Gut. Da liegt der Müll. Und da hammer die Tür. Entsperrt. Und ich befind mich da vorn wieder schön. Hab en Rundgang gemacht. Ja, ich tät mal sagen, der erwartet, dass ich mir das Video anschau. Brauch also en Videorekorder. Bloß wo? Ich schau mal. Do eini, ha? Oder uffi? Gut, do geht's noch gar net weiter. Do eini. Ach so, das war der, weiß net, geflutete Keller, oder? Wart do noch einer auf mich? Net, oder? Fürs Erste alles zerlegt. Moment. Okay, bin ich im Treppenhaus, gell? Das is die Frage. Wo is der Fernseher? Mit Videorekorder. Wahrscheinlich find ich en Fernseher mit DVD-Player. Oh Gott, schön. Und so finster. Wo geh ich do hin? Ganz uffi. Was? Möchtst du außer? Ich lass dich net außer. Es wird schon seinen Grund haben, gell? Dass du da drin bist. Wer auch immer du sein magst. Da brauch ich noch den Code, gell? Soll ich da rein? Net gerne. Also gut, beherrsch dich. Ich schau mal. Na, da rein. Ach so, schön. Muni. Von der anderen Seite. Also, da geht net weiter. Das bedeutet, ich muss Von da bin ich gekommen. Dann geh ich da weiter. Kommt da einer? Net, oder? Aber das Scarface. Oder? Da komm ich net weiter. Das is ein Gitter. Komm ich da rein? Is da ruhig? Schon, oder? Da war zumindest der Fernseher, gell? Videotape. Oh, da schau her. Pass auf. Ja, und? Ach so. Oh, schön. Er schneidet ihm einfach den Kopf ab. Mit der Heckenschar. Scheiße. 3779. Is das der Code? Kann das sein? Wer stört? Keiner. Was? Moment. Okay, hab ich da drin. Falls ich es vergessen sollte. Passiert öfters. Und ich muss wieder uff, gell? Ins Treppenhaus. Machen wir mal den da. Es wird schon keiner kommen, oder? Bin ja brav. Da bin ich. Im dritten. Einer noch. Ich hab gesagt, 3, 7, 7, 9. Das stimmt. Jetzt zück ich mal zur Sicherheit die Knarre. So, un wo bin ich jetzt? Im Folterkeller, ha? Schön, wie's da ausschaut. Muni. Un ich hab sechs Magazine. Schon wieder. Scheiße. Wie weit geht's obi? Muss ich da irgendwo rein, oder wie? Nicht, oder? Geh weiter. Schon wieder Munition. Jetzt übertreiben sie's, ha? Ich glaub, das heißt nix gut, ha? Immer, wenn ma viel Munition findt, gibt's meistens en Bossfight. Das ist Standard bei Games. Nochmal obi. Ja, sag einmal. Und wieder Muni. Wie viel hab ich denn? Neun Magazine. Okay, da is ein Gang. Wahrscheinlich springt mich gleich was an. Nix. Ein Speicherpunkt. Ich trau das auch nicht. Scheiße, es gibt en Bossfight. Ich hab recht gehabt. Geh bloß weg, Alter. Ich glaub, wenn mich der erwischt, schaut das schlecht aus. Geh weg. Schön, wie er neirennt. Nicht so schnell. Was macht er? Ach so. Ach so, ich muss den schwächen, dass er sich vor mir hinkniet. Und dann muss ich ihn von hinten erschießen. Aua. Er hat mich zerschnitten. Scheiße. Dieser blöde Hund hat mich zerschnitten. Zwei Teile. Ist ja unverschämt, ha? Okay, überspringe. Haben wir grad gesehen. Mal schauen, dass er mich nicht erwischt. Der blöde Hund. Okay. Dein Geschwür, schön. Okay. Knie nieder. Deswegen die ganze Muni, gell? Und die Hälfte hab ich schon. Einmal noch, ha? Einmal noch. Niederknien. Außer er erwischt mich noch. Scheiße. Ich war zu langsam. Das wär lästig, gell? Okay, nochmal die Nummer. Hilft nix. Es ist eigentlich nicht schwer, gell? Er ist bloß so schnell. Dort noch einer. Sieh, wie schnell der ist. Liegt an die lange Haxen. Lad noch. Laufen noch Runden. Ja, war gut, ha? War gut. Einmal noch. Außer, er halbiert mich wieder. Ja, Gott, schön. Oh, er schneidt seinen Kopf ab. Und er kotzt, warum kotzt er jetzt? Scheiße.